Hast du Ocarina of Time erst mit dem 3DS das erste Mal gespielt oder erst dann auf 100% gespielt? Weil ich habe nein, Ocarina of Time ist auf dem 64 mein Spielstand noch nicht ganz 100%. Weil Mir es auch fehlt mir noch ein paar Skulltulas. Es fehlen mir irgendwie ein oder zwei Herzteile, aber es ist Herzteile so habe ich lang voll. her. Es ist so lange her, dass es. Hä? Bin ich jetzt in falsch? Ah, dort. Ja, Scheisse. das müssen wir wirklich als Stream machen. Und da gibt's wirklich, Falsche Richtung. Das gibt so eine, da müssen wir ausgeschlafen sein, am Morgen anfangen und dann auch Vollgas. Also so lange werden wir nicht brauchen. Ich habe das Gefühl, das haben wir in 6 Stunden oder so. 6 Stunden. Ich glaube schon. Ich weiss, auf der Deku schaffe ich unter 15 Minuten Ja, ich sicher. weiss, mit dem bleibst du seit der Oberstufe. Ich weiß. Ich weiß nicht, ob ich es jetzt auch noch könnte. Das aber sehen wir dann. Das Wichtige ist Stimmt, einfach, dass seit wir der Oberstufe, weil ich habe dort extra geschlafen mit, also ab Start drücken, also Namen eingeben und Start drücken, ab dem 15 Minuten, bis der Deku durch ist, man. Brrrr. Ab dort 15 Minuten. Ja, mit dem Abspann, mit dem mit Vorspann. Geld einsammeln und Ja, alles, ja. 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 Ja, und trotzdem haben wir alle Huren lang gehabt. Ich habe einen Kollegen gehabt, der ist in meinem Alter und der hat nicht mal den Wassertempel geschafft. Der hat nicht geschafft. Aber das ist ja so, der Wassertempel, du kannst nicht anspielen und dann speichern und neu anfangen. Den Ja, stimmt. Das ist der Horror. Du musst ihn in einem Zug durchspielen. Also schau auf die Uhr vor dem Wassertempel und wenn du keine Zeit mehr hast, lass bleiben. Das ist so, ja. Ja, eigentlich ist er gar nicht so schwer, wenn du Er ist Mechanik nicht so schwierig. Er ist geschnallt einfach hast. Du gehst einmal bis ganz runter. Das Ding ist einfach, das Problem ist, dass er einfach mühsam ist, weil du. Wenn du Ja, das Problem ist, dass du die ganze Zeit musst die schwuren Stiefel an- und abziehen. Die ganze Zeit, in kurzer Zeit. Und dann musst du immer ins Menü reingehen und go an- und abziehen. Und für die 3D-Version ist es ein Item. Ja. Dann kommen. Ah. Die dich stärker machen sollen. So. Und noch stärker. Noch stärker. Stelle dich ihnen nicht leichtfertig. Okay, Ja, das schaffen wir schon. Easy peasy. Das ist nicht so schwierig. Komm jetzt. Ja, es ist wirklich viel besser gemacht, indem du einfach nur kannst. Canyon. Was Wenn wir jetzt heisst an das drei jetzt? Orten hingehen. Drei Bilder zeigt es uns jetzt. Ah, die fordern uns echt raus. Hm? Oh, was nicht? Oh. Ich hab nichts gesehen. Ja, es ist wirklich hübsch gemacht. Also der 3DS sieht schon mal auf dem 3DS sieht super aus. Und dass du einfach nur auf dem Touchscreen kannst den Stiefel an- und abziehen, das ist wirklich. Ja, das macht es viel, viel angenehmer und einfacher. Ja, auf jeden Fall. Weil du musst irgendwie 1, 2, 3, 4, 5, etwa 6 Knöpfe drücken, zum die Stiefel wechseln. Je Ja, nachdem. tak, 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 tak. Genau. Und im 3DS ist es eine. Fertig. Ja. Sind jetzt wirklich drei Orte? Ich glaube, ja. Oh Mann. Das heisst, 4 mal 3, 12. Nein, 12 nein. Orte müssen wir suchen jetzt. Ja, 12. So kann man. Die sind zum Teil, die Reime sind ganz doof. Ist übersetzt irgendwie dreimal. Das mit dem vom Thronfeigen ist sicher das Viech, das Sandriesenviech da, das du killen musst. Ah. Swiss Mowgli! Sally, schön bist du dabei. Hey, ciao. Ciao, ciao. Oh, ich weiß nicht, ich glaube, wir schaffen es doch nicht. Weißt du was, Alles ich habe das Gefühl, das sind eventuell Sidequests aus dem normalen Game, wo wir einfach müssen gemacht haben. Nein, das sind zusätzliche. Weil das eine, habe ich das Gefühl, ist um Eis gegangen und du musst in der einen Sidequest musst du Eis in die Stadt bringen. Aber du musst ja die Sidequests eh erledigt haben, um den Helm zu holen. Und den hast du ja, also eventuell hast du das schon gemacht. Also vielleicht. Aber den Helm hast du müssen holen, damit du überhaupt die Dings kannst machen. Den Titan. Nein. Nicht? Nein, ich meine den Helm Also von jetzt der schauen wir das Ryu mal holen. genau an. Da kannst du ja ein Foto davon machen. Okay. Ah, das geht nicht, hä? Mach doch Foto. Ja, das ist schnell, das ist da. Bist du sicher? Ja, sieht dann auch aus, hä? Ja, das ist der da. Ja, jetzt müssen wir eben so einen Ort finden. Was ist echt das? Das ist. Ah, das ist alles aber um den Ort herum, hä? Ja, ich glaube es, ja. Jetzt muss ich es noch Okay, das ist schon mal gut. Es ist so schwierig. Ah, da. Da, ja. Das ist da. Bist du sicher nicht ein bisschen weiter hinten? Ja, doch, irgendwo dort. Ziemlich genau. Ich habe das Gefühl, wir werden es sehen, wenn wir dann dort sind. Ja. Also, oh, Das ist, glaube ich, der schwierigste da. Ziemlich sandig, hä? Was ist das, in der Ecke von Das der Stadt? Ich glaube es, ja. Also müsste es. Da. Bisschen rauf. Da. Irgendwo dort, ja. Und let's go! Ah, weißt du, es ist Er da. hat gemeint, mehr links. Ja, genau, ich sehe es gerade. Es ist das da. Ja, der Schoki-Tiger, der ist ein Pro, hä? Ich sehe das schon, du hast auch noch Zelda streamen. Weil dann komme ich sonst mal bei dir go mich selber spoilern. Er kennt die Map immer noch. Ich bin ein bisschen nervös. Ich muss jetzt ehrlich sagen, das Du willst ist. einen Kaffee? Ja, also irgendwann mal dann schon, ja. Ich habe noch nicht jetzt. Ja, sonst müssen wir unterbrechen, ist auch doof. Oder willst du jetzt schnell. Gehen wir schnell schauen zum ersten Punkt und wenn es irgendetwas mega Banales ist oder so, dann kannst du ja schnell Kaffee holen. Ja. Weil ich möchte echt keine Pause machen da. Ja, ich eigentlich auch nicht. Weil, Nein, Ah, eben. keine Capture Card. Ja. Ja, wir sind auch erst seit etwa 2 Monaten am Streamen, oder? Also ich stream seit 2 Monaten und Let's Plays seit einem Monat oder so. Ja. Eben, ich habe jetzt auch schon gemerkt, es wird uns jetzt. Merci Comedy Freddy, merci fürs dabei sein. Ja, schauen wir danke. das mal noch mit den Bots an. Für was sind die Bots? Ich weiß auch nicht, aber er erklärt mir das schon. Ich glaube, es ist mehr um Klick-Generierung Hast du einen schönen. Nein, Easy nicht Klick, nein. Wegen irgendetwas, du kannst machen und da passiert etwas. Wie auch immer. Wow, Merci fürs dabei sein. du kannst machen und dann passiert etwas. Was machst du? Wir haben es bei Du uns hast den zuerst mal Controller? Ah, Häppchen, okay, machst du etwas. Ja. Gamba-Nightbot.com. Genau. Okay. Der ist mega gut. Aber für was? Was macht er genau? Ja, Kannst genau, du mir das erklär mir erklären? Oder uns? Ups, das ist nicht, Digga, was was ich machst du für Scheiße? Nichts, ist alles gut. Ich bin auf den Knopf gekommen wegen deinem Tischli. Ja. Da ist der Tisch wieder die schuld. Ja, so ist es. Eben, was ich auch wollte sagen. Es ist mega cool jetzt, nachdem dass es fast ein Jahr her ist, dass es rausgekommen ist, weil jetzt haben wir mega viel Zeit damit verbracht, einfach auf der Map rumlaufen und haben. Ups. Oh, hast du das gesehen? Hä? Heute Und Abend, ja. Wir könnten vielleicht nochmal ein Tekken machen oder nochmal irgendwie zusammen Star Wars go und sicher machen. Das ist easy, muss man nicht so alles machen. Entschuldigung, ich lasse ja, ich möchte Comedy Freddy geht ja. Okay, Mit dir kann ich immer schwätzen. das ist schon gut. Schon gut. Okay. Mach's gut, Comedy Freddy. Du darfst weiter schwätzen. Easy, ciao. Also, ciao, ciao, tschüss, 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 ciao. Eben, ich habe nur gesagt, wir sind so lange auf dieser Map jetzt rumgelaufen und darum können wir gewisse Sachen erkennen. Ah, es ist ein bisschen warm, ne? Und darum kennen wir jetzt die Map mega gut und das hilft uns jetzt. Weil wir jetzt. Es sieht ja nicht schwarz gefärbt. Ja, Sehr tatsächlich. cool aus, oder? Ja. Also, kannst du zum Beispiel im Chat eingeben, Uptime, dann zeigt es an, wie lange er streamt. Dann zum Beispiel Discord und Specs oder sowas kannst du allen Zufügen. Also, lueg. Ja, okay, aber was bringt mir das denn? Irgendwie, ich verstand es noch nicht ganz. Ja, mal schauen jetzt doch nachher Ja, an. also. Gehen wir da mal schauen, was da passiert. So, aha, das ist eine Möglichkeit. Bist du der Kleine? Die Kleine? Oh, hätten wir sollen noch die anderen Kleider Nein, anlegen? Nein. Schon gut, Bist das du hätte sie nicht die nicht. Kleine? Die, ja, tatsächlich. Ja, aber es ist so, oh, okay, gut. Das, oh, jetzt siehst du anders aus. Oh, okay. Also wenn wir jetzt eine Frau wären, dann wären wir recht leicht bekleidet. Weißt, ich habe eh das Gefühl, die Leute da sind ein bisschen sehr flexibler als unsere generelle Gesellschaft da. Die sagen, du, wenn du dich als Frau identifizierst, whatever, ist alles gleich. Sind sie fast. Ja, Link. Hauptsache der Nippel ist verdeckt. Wie das Beide. Foto, das ich geschickt habe. Tschüss, Comedy Freddy. Wow, er ist immer noch am Gehen. Okay, ciao. Ah. Spannendes Gerücht. Also, los zu. Bla bla bla. Die haben sich gerade beruhigt und Blitze haben aufgehört. Ja, das stimmt. Eine seltsame Moldora. Ah. Oh. Okay. Wir müssen also das hure Monster besiegen. Ja, also. Aber normale Schwerter richtet nichts aus, hat es jetzt gerade geheißen. Ja, aber jetzt gehen wir mal an und dann sehen wir, ob etwas passiert. Du hast die Rüstung nicht upgradet, hä? Nein. Ah, es ist für etwas für den Chat. Könnt ihr vom Chat mitschaffen? Königsmolduga. Hast du die Sandstiefel? Ja. Irgendwo schon. Da. Was ist das? Ah, da. Und nein, ich habe nicht groß upgradet. Eben, wie gesagt, Oh shit. Die hätte ich schon gesehen. Bombenpfeile hat er gemeint. Alter, der Schoki-Tiger ist der voll unser Tipp-Dude, der ist unser Guide. Damn it. Bombenpfeile und easy, müssen nur noch treffen, gell? Ja. Du musst nicht mit dem Bombenpfeil rausholen. Ja, das funktioniert eben meistens auch. Wenn er in der Nähe wäre. Ja, aber ich kann nicht dafür, dass er weggeschwommen ist. Da, schau. Jetzt kommt. Bang! Nein. Die sind jetzt fest verbrötelt. Das bringt ja nicht viel. Drei aufs Mal. Ja, aber bald hast du keinen mehr. Hä? Ah, das war vielleicht noch am Kämpfen gewesen. Okay. Ah, Ja, genau. Und loslegen, genau, es gibt mir auch noch gerade ein bisschen etwas. Wow! Wow! Etwas fressen wäre nicht schlecht vielleicht. Eben, Bombenpfeil nicht zum aus dem Sand rausholen. Okay. Schau jetzt. Aha. Ja. Jetzt können wir nämlich bessere Rüstung Oh, anlegen. du bist so gescheit. Zum Glück habe ich vorher gekocht. Jawohl. Da, die bessere Rüstung, die beste ist da die Das da. Ritterrüstung. Ah. Komm, Grace, komm! Gib ihm! Ja! Und los! Und jetzt. Oh! Gut, und nochmal. Loslassen! Ja! Wo ist super Essen? Schau, Schoki-Tiger, ich gebe es ganz ehrlich zu. Ich habe das Spiel seit etwa 3, 4 Monaten nicht mehr gespielt. Weil einfach so viel anderes noch war. Ich habe es durchgespielt, darum ist mein Zeug auch nicht wirklich hure geil gesehen. Also noch 12 Shrines zu diesen 4 dazu. Ja. Gibt's eigentlich für die auch nochmal Orbs? Ja, hoffentlich. Was machst du mit diesen ganzen Orbs? Eben, wie gesagt, ich habe jetzt nichts Gross vorbereitet für das. Wir haben gefunden, hey, komm, wir spielen es einfach, oder? So, darum, meine Rüstung sieht scheiße aus und und. Aber es ist auf meiner Liste. Hallo, das schöne, schöne Schild. Es ist auf meiner Liste, das wirklich auch noch zu komplettieren. Auch mit den blöden Korks. Crocs. Kork ist etwas anderes. Das da ist Kork. Warte, ich zeige. So, Was ist das da ist Kork. 50. Okay. Gut, danke. Der hat hure krasse Ausrüstung. Weißt du, ich tue den jetzt mal da entsorgen. Ja, mach, was du willst. Okay. Ah, cool. Ja, das hat da recht Herzzeugs drin. Gerudo-Lanze. Wurfspeer. Den wir den weg tun, würde ich Nein, das Eisschwert. Das Eisschwert. Das, Ja, das ich da. bin nicht so der Elementarwaffentyp. Ja, ich eben auch nicht. So. Was hat sich da gut? Sicher ein Schild. Nein, haben wir schon. Ah, warte mal, ein Schild. 70. 70. Warte, wieso ist das nicht geordnet? Schildblock plus 7. Ist ja. Der Andy hat gerade den Trailer zu Monster Hunter geschaut. Ja, und? Ist ja voll gehypt jetzt. Ja, es sieht wirklich geil aus, meint er. Ja, das Feuerschwert, eben wenn es heiß ist, wenn du im Schnee bist, finde ich auch von Vorteil, aber sonst so. Aha, wir könnten natürlich auch ein Eisschwert umtragen. Das würde uns auch kühlen, ja, stimmt. Das mache ich viel zu wenig. So elementare Waffen als Temperaturausgleich. Du, ich tu mal ein bisschen lüften, ist gut. Das tönt eigentlich nach einer guten Idee. Ich habe auch das Gefühl, dass der Sauerstoff langsam ein bisschen aufgebraucht ist. Da drin. So, dann machen wir das. So. Kein Betala-Schrein. Und damit ich Pause mache, kann ich mal wieder eins dämpfen da hinten. Wenn irgendjemand findet, dass wir da zu viel Hintergrundlärm haben mit dem offenen Fenster, einfach sagen, dann schauen wir. Wir sind das erste Mal live im Stream. Ah nein, wir haben noch einen Mario Kart Stream haben wir gemacht. Ja, aber der hat niemand geschaut. Eben, ja, genau. Ja, eben dann schon, wenn du darauf angewiesen bist. Schau uns das Let's Play. Dort haben wir auch müssen improvisieren. Ja, aber dort sind wir noch zu wenig, wir haben noch zu fest gespielt, wie wir es normal würden spielen. Ja. Wir müssen da wirklich ein bisschen. Ich würde vielleicht schon mal den Donnerhelm anlegen oder so. Ja, jetzt haben wir ja eh. Aha, okay. Also sicher mal etwas zum Verbinden aber tun, der Grosse oder so. Ja, ich habe das Gefühl. Eben, bei allem Hype um Zelda und bei aller Liebe muss ich gleich sagen, mir fehlt so eine Art Dungeon. So richtige Dungeons. Wie, wo so der Gegend angepasst sind. Wie so etwas wie ein Feuertempel zum Beispiel, wo wirklich alles voller Lava ist und du musst über Plattformen und spezifische Gegner und und. Das sind so Sachen, das hätte ich eigentlich wirklich gerne gehabt. Ah, erst wenn. Ah nein, okay, gerade auf und ab. Das ist das, was mir jetzt fehlt, aber die Shrines sind cool mit den Rätseln. Gibt's nichts dran zu motzen. Ja, Ocarina of Time halt. Das ist halt wirklich super gewesen. Kannst du die auflüpfen und dann so oben drüber spannen, ne? Ja, das ist genau meine Idee gewesen. Ah, super. Ah, Ja, wieso? das hat funktioniert, hä? Hey! Hä? Was ist das da? Ah, eben. Jetzt ist es gegangen. Gut. Jetzt. Es ist wirklich mal etwas anderes, ja. Und es gibt auch nichts daran zu rütteln und es ist echt cool. Trotzdem packe ich gerne mal wieder meine Nintendo 64 aus und schließe sie an, zum, nicht nur wegen dem Nostalgie-Feeling, aber auch, um das halt einfach wieder ein bisschen zu haben. Oh. Oh, was musst du da machen? Was? Ah, muss sie alle können. Ah nein, im richtigen Moment. Dass du dort eine Verbindung Okay, anbekommst. jetzt Okay. sehe ich es. Okay, alles klar. Einfach mal machen. Jetzt. Ja, könnte länger. Ja, ich denke schon. Ja, probieren wir es mal. Ja, die Verbindung steht eh noch nicht bis dahin, von dem her macht das gar nicht so wahnsinnig viel. Hey! Wow. On point. Ja, ich glaube, es langt schon mal gesehen zu dem. Genau. Was hat So. er gesagt? Jetzt müssen wir noch schnell die Verbindung da noch machen. Oh nein, deine N64 ist am Arsch. Was hast du gemacht? Vielleicht sind nur die RAM am Arsch. Vielleicht musst du auf den RAM-Block auswechseln. Oh. Der hebt ja nicht. Ja, ich schaue noch gerade, ob es. Nein, du musst Es hat ja gar keinen Empfänger dort. Geht das überhaupt? Ja, was haben wir da eine grosse gebraucht? Ah, da vorne. Mensch, lenkt der Kleine. Ja, das sehen wir jetzt gerade. Ist ja Wasser. Ah, Ah, die beiden Kugeln am Boden, die brauchst du gar nicht. Die brauchst beide nachher. Schau, kannst du auf die Kugeln näher ran tun. Ich weiss nicht, geht das? Nein. Zieh sie zurück. Ja. Ah, die sind nur als Kontakt dort. Aber vielleicht lange es wirklich, dass es tatsächlich geht. Jetzt ist aber die Frage. Ja, aber das der Stromkabel, ja, das ist ja. Vielleicht kannst du es so ausrichten, dass es geht. Es geht gerade nicht mehr. Ha! Okay, das ist schon mal gut. Aha! Hä? Hä? Der hat es verschoben. Wieso? So. Das Schild hat es weggepackt. Iu! Hä? Nope. Ja, das Kontaktchen ist gar nicht da. Mal, es geht. Ah, ich kann die andere Verbindung schon. Ah nein, ich müsste ihn ja festheben können da. Ist zu wieder, hä? Ja. Gibt's noch irgendetwas? Idee? Stromkabel hat vielleicht einen Wackel, ja. Ja, nein, ich müsste ja irgendwie. Ich kann ja. Ah, ich bin so dumm. Wieso? Okay, look. Oh, du bist wirklich ein bisschen doof. Hä? Oh, Bro. Für etwas hast du die Huren Modul? Das Eis benutze ich so selten im Ja, Fall. das ist so. Super. Hey, Ja, wir haben's super. Aber das ist wirklich auch so etwas, das sind so Sachen, die habe ich auch viel zu wenig genutzt. Jetzt ist gut. Ich fühle mich schon ein bisschen clever, ehrlich gesagt, jetzt gerade. Du bist mega clever. Hey. Ah, Ja, es muss jedes Mal zuerst noch schnell zeigen, wie die Türen auf und zu geht. Das ist ein bisschen doof. Schnell wieder raus. Ja. Sonnenschild. Ja. Das brauchen wir nicht. Ah, nehmen wir gleich mit. Wow. Ja. Das Glöckchen gehabt. Ja, das ist allgemein bei Zelda oft so, dass du zu weit überlegst, weil man meint, man ist so ein Profi und man hat es so drauf, dass man einfach nicht gut ist. So haben wir uns bei unserem Master Mode gefühlt. Also, Oh, ja. da haben wir richtig eine Schelle von der Realität bekommen. Mitten ins Gesicht so, BAF! Das war ein Aufwecker gewesen. Ja, Mann, es ist einfach so, du bist scheiße. Hast du das Gefühl, du bist gut? Ha! Da! Wow. Zeichen von Naboris. Ah. Okay, also es gibt in dem Fall nicht noch mehr Herzchen. hä? Nein. Das ist etwas anderes. Aber wir sind gar nicht zur Statue gegangen. Ja, ist doch gleich. Ja, machen wir nachher. Schafft das Drei also. Zeichen. Noch Noch zwei. zwei. Okay, easy. Also das heißt, wir müssen noch 12 Shrines machen, also jetzt noch 11. 11. Cool. Ja, aber das schaffen wir nicht in dem Stream. Mama. Ja, also wir können den Stream, weißt du, wir können den Stream fertig machen und das dann als YouTube Spezial machen. Könnten wir eigentlich, ja. Und dann, Machen wir's. dann ist einfach das Mario halt in der Winterpause Ja. Und Zelda ist da Spezial. und da ist Zelda Spezial. Oder? Ja, mal schauen. Ja, weil ich finde das gerade viel cooler. Die Ballade von Urbosa.